Jetzt die andere Gruppe. Lieb mich, hasst mich, aber bitte sag nicht, dass ich ein Monster wär und du von mir Angst kriegst. Guck, ich laufe, weil ich's nicht brauch, fühl ich mich leer, nur bei dir war ich zu Hause, da suche ich schon so lang nach dir, aber du bist wieder weit weg. Walla, ein Kurde, covert einfach den Song von Michael Jackson Hardcore, Bruder. Bruder, der traut sich was. Geil, Bruder, Walla, geil. Ich wollte dich nicht verlieren, Liga, weiß ich, du die Zeit trag. Ich suche schon so lang nach dir, aber du bist wieder weit weg. Michael Jackson ist kurde. Du warst nicht in mein Bezug, für dich ist das hier viel White House. Unser Streit hält die Nachbarschaft wach, das ist der Grund, warum dein Papa mich hasst. So viele Jahre auf der Straße verbracht. Du sagtest immer, dass ich dich so wahnsinnig mach und trotzdem hast du jedes Mal auf mich gewartet bis nachts. Jetzt fragst du mich nicht mehr, warum Jackie in meinem Glas ist. Vielleicht, weil es dir egal ist oder ein Neuer mit deinem Namen ist. Ein Leben lang am Block, guck, wir drehen unsere Runden. Dein Lächeln gab mir das, was mir gefehlt hat hier unten. Geil, geiler Patoch. Patoch. Ich wollte dich nicht verlieren, Liga, weiß ich, du die Zeit trag. Ich suche schon so lang nach dir, aber du bist wieder weit weg. Du passt nicht in mein Bezug, für dich ist das hier viel White House. Du weißt gar nix, deshalb sag ich, dass du bleibst. Jungs von der Straße schlafen, haben sich nicht mehr. Sei keinem deinen Namen, sie schaden dir nur bleibst. Liebe auf Distanz, ich fühl mich seit Jahren schon allein. Hammer Song, Wadda. Oh, Scheiße, Bruder. Ist wieder dieser Autoreifenhash, oder was ist das, Bruder? Bra, ich paff, die Garos hängen im Batiment. Frei auf Ander Amour im Avignon, aus dem Pavillon in die Belle Etage. Bra, ich schläuter Grünes, so wie Steffi Graf, wech, wech. Panama, Kusch, ich hab beste Ware, direkt von Huttoni Sender Straße. Mit 16 Jahren hatte ich schlechte Karten, wegen Crack Apartments und Packs auf Waage. Advokat ist Rechtsverdreher, Offshore-Konto, Marrakesch. Amst für Cash bis nach Marbea, Steuer, Dribbling, La Cassette. Awe, Awe, Augen sind blutrot. Awe, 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 Haschfarbe, Du. Ich hab die Monster-Mische in meinem Long-Pate drin. Meine Sonntagskippe ist ein Cocktail-Spliff. Ich hab das Ganja, Ganja im Batiment, denn sie weiß, dass ich Tiki-Smoke. Das Ganja aus Tanja. Die Augen rot, doch die Seiten sind frisch. Rai, ich paff, die Garos hängen im Siebensitzer. Frag die Maroks, ich bin Krisensicher. Hasch Brandloch im Fliegengitter, vom Underdog auf Titelbilder. Mein Yang-Gi macht Klein-Kleinweg, ey. FK-Dress, kein Neck-Tag, ey. Ich hab Paquita, ich weiß im Trainer. Hinter mir, Guarda-Sivil, allo, on ma Telefon, wechsel la... Warte, was geht hier, Pala? Gio in Galabia. Gio in Galabia, sahabe. Katastroph, Katastroph. Boah! Jeder muss hier euer verdähen. Say my name, say my name. Weißt, du hast dich in Gio verlebt. Mach mein Ding, mach mein Ding. Gefühle sind ciao, so wie Liduka 1. Ich bin von Haschplatten, Teller, riesengroßen Eller. Liege ich stück zum Kunden bedien. Katastroph, Katastroph. Oh, boah, Hammerbuele, was ich bekomme. Gio. Pachos und Bröt über Western Union. Al Capone war für viele Idol, weil die Straße ist kein Spiel, so wie Aktivision. Gassen, Ganova in Marken, Pullover. Batsen im Sofa, reichlicher Vorrat. Lange strecken, ich muss tanken. Bei Total auf Fluchten im schwarzen Toyota. Katastrophe, Katastrophe. Sami, schick mich Gio. Wala schick mich Gio. Wala schick mich Gio. Geil, Bruder, Gio ist auch so geil, Bruder, heftig. Hammer, Wallah, ich sag dir ehrlich, von den ganzen Cover-Songs ist bis jetzt der, der mir am meisten gefallen hat. Wird kälter, wenn ich wieder durch die langen Felder Gossen lauf, komm von zwei Zimmerwohnung und kein Doppelhaus. Rollend aus, nachts kommen 100 Mann, Mamas Sohn wird Bandit bei spätem Sonnenuntergang. Und langsam wird es klar, gute Absichten verlassen uns, die falschen Leute fliegen hoch, vergessen dann den Landepunkt. Merkt ihr meine Nachnamen? Ich sorg für Skandale, haben die 5-2s MVP, so wie Charles Barkley. Jungs so wie Schakalle, hängen in der Seitengasse, gehen kaputt, weil sie sich von dem Teufel wieder leiten lassen. Damals war alles anders, wirf heute einen Blick in meinen Barrio. Gute Jungs von der Straße, wurden später zu Banditos. Alles verbrechen. Wir wollen wieder am Block, neuner im Rücken wie Nazario. Hamdi geht den Weg wie Kalito. Schoki, kommst du auf? Schakme, kommst du, kommst du? Der Steiger, yeah. Steiger, Steiger. Alles verbrechen. Wir wollen wieder am Block, neuner im Rücken wie Nazario. Wir wollen wieder am Block, neuner im Rücken wie Kalito. Auch gut, auch gut, auch gut. Auch gut. Aha! Let's get ready to Rumble! Hey, der Backer hat so geile Pausen. Ich schwöre, bei diesem Song auch wieder. Der macht richtig schöne Pausen, Bruder. Criminal, eh. Damar Flow, mein Birra wurde erwischt. Aber fick die Polizei, keine Silbe vor Gesicht. Scheißegal, in welchem Viertel du bist. Ich bring dir das Gift. Papa, Hase und Bricks, eh. Telefon am Haus, Schuhwechsel, Symphon, DBTEL. Plaka, Platten weicher machen, schmeckt's auf Kalifer. Zieh ich meine Neuner, sei dir sicher, wird es brenzlig. Ja, du kennst mich, gib'n Kiki nach NL. Ich muss hassen für Mullah, vier Kanaktenstürme, abends dein Zula. Fick ne Chaya, die mir richtig gefällt. Keine Liebe, denn sie will an mein Geld. Kilos in Bayern, denn es ja Paya. Tagharia will, mein Weight, ey. Meine Piki sitzt immer noch tiefer. Ey, you don't wanna... Souverän. Aha, Ilo. Schufi, Bibi, in mein Visage, kommst da niemals ran. Schick ein Hallo, über ein Besar, hasch aus Niederland. Komm und Bibi, dance with me. Aber not too much. Wirken heute Black, ein Pie. Geil. Und ich bin zum Tag, ich lieb ich dich. Ma, Baby. Ich lieb ich dich. In die nächste Auge, den Schlaf, mein Kopf ist dicht. So crazy, sie liebt meine Locken, doch kauf mein Haar. Oh, Madre Mia. Wisch deine Tränen weg, sowas mach ich nie wieder. Oh, Madre Mia. Sag mir, kennst du den Haraga? Diese eine Placke holt mich hier noch raus. Geil. Hammer Song. Wann gehen für mich die blauen Lichter aus? Sie hat Liebe für Haraga, Haraga, ey. Sag, kennst du den Haraga, Haraga, ey. Den Haraga, nein, den Haraga. Haraga, nein, den Haraga. Glaub mir, ich will nicht, doch zieh am Ballon. Heute Nacht mach ich mon Baby verrückt. Wehre die Borde und spring vom Balkon. Weih nicht mon Baby, du kriegst es zurück. Leere Worte, viele Tränen. Und du spürst nichts mehr. Bunte Farben, willst nicht reden. Wieso kommst du näher? Schrei nur Hallo. Hab kein Geld, doch lad dich ein zum Rendezvous. Geil. Warte geil. Hammer Song. Ah, die beiden haben sich freiwillig gemeldet. Okay, und die zwei von der anderen Gruppe, oder was? Und jetzt müssen die zwei gegen die zwei antreten. Oh, Bruder, das wird hart, Adla. Nein, Adla. Was ist das denn für eine Konstellation? Nein, Bruder. Alle gegen alle. Ey, Bruder, nein, Adla. Die drei dürfen nicht rausfliegen, Adla, auch. Für meine Jungs aus Langfeld. Tem riskiert uns mit边ht, aber ... Ich sch capitere uns den Stoff. Für meine Jungs ist das, nachdem wir halt ... Hier, Bruder, das ist eine Stärke, Bruder, das ist eine Stärke. Und alte Freunde wurden zu Asche, ich hab das alles durch, du brauchst mir nicht auf cool machen. Für die Jacke von Montclair und Musnackel, findest du bei den Kleinen den Stoff in der Schultasse. Du lebst, geht es uns nicht gut, dieser Mann ist im Raum, keinem Platz, zu viele Sorgen in dem Kopf meiner Mom. Aber bitte sag mir, wie lange, seh ich nur Dealer in meiner Halle, Splitter, in Trico Milan, ist er mir immer fahre. Schon wieder in der Nacht, Parano, siehst du Brüder landen im Caracol. Im Caracol, rote Augen werden wach bei ihr nach, Adrenalin, nein, ich hab keinen Schlaf. Hammer. Wallah, Mama, desolid, ich weiß es selber, dieser Weg ist so weich, stehe im Regen auf kaltem Aspfeif. Wir sind gezwungen, in der Dunja muss für patte, krumme Dinger drehen, die Antwort auf Probleme liegt voll beladen im Silver Case. Jahre ziehen vorbei, auf dem Boden liegt wieder frischer Schnee, ich werde niemals dealen, Rapids heilen in das Interface. Ich ist immer alleine, hab kein Deal und auch kein Manager, Gewitter um mich rum, es prasselt Regen auf das Fensterglas. Auch bei tausend Krisen, die wir haben bis zum letzten Tag, bleiben wir bereit und stehen stramm, wenn jemand Welle macht. Ich will zu verzeih, diese Wörter, die ich sprach, ja Mama, ich war verzweifelt, alleine auf der Straße gefangen. Und die Zeit so vorbeiblieben, jahrelang arm, doch ich ziehe uns hoch bis zum Panamera. Hammer Song, was er? Boah, Bruder, der hat alles rausgelassen, ja? Heftig, Bruder. Der ist zu schön an, der hat er applaudiert selber. Bruder, Hamdi, starker Song, man hat diesen Schmerz auf jeden Fall gefühlt, Bro. Ich fand deine Performance auf jeden Fall diesmal sehr rein. Bruder, das war ein Song vom Herzen, Bruder, der hat den richtig gefühlt, Bruder. Allah, hart. Warte, so. Geil, geiler Beat. Ich bunkere grad zwei Kisten, beinahe feier, fuck, sie hat sich schon verliebt und leider ist das nicht so gut für das Geschäft. Was rede ich mir denn ein, denn eigentlich bin ich doch selber daran schuld, weil ich hau sie jede Woche einmal weg. Der hat auch geile Stimme, Bruder. Ich war einer dieser Kinder, mit dem du kleiner Nut und so im Gans bestimmt nicht spielen darfst. Vielleicht wegen Sativa geht du keinen Spiel, mal FIFA, währenddessen bin ich draußen, sorgt für wackelnde Kiefer. Deine Barbie auf meinen Schoß, fuck, ich fühl mich wie im Film. Ich bin mir in safe Zukunft, Bruder, der ist Hardcore, Bruder, der ist so stark. Geil. Wir sind Buheli Harraga. Keine Frage, bin ich müde, ich bin einfach zu high. Ich rip die eine Kiste, mache schnapp, als wären es zwei. Bayern ist was anderes für einen Fehler, siehst du hier drei. Pädophile kriegen Küsschen und die Dealer gehen rein. Kleine Noten reden schlecht, weil diese Noten mich nicht kennen und diese Leute, die du Abi nennst, sind heimisch meine Fans. Du bist mal nur auf deinem Champ, nach einer LK zu Penn. Du bist vier Jahre älter, aber droß mit deinem Cousin. Verrückt nach Parasahbi, weil ich Essen mir hatte. Wegen leeren Küchern griff ich dann sehr früh schon in die Kasse. Depressiv in jungen Jahren, also gebe ich mir die Flasche. Versuch du doch mal zu lachen, mit kein Cent in der Tasche. Also rein da, verdoppel meine Einnahmen. Paradoxes Leben, denn ich lüge, wenn ich Heimkamp. Weiter stopp, Mama, am Beten tanze, sie macht Kuss, Kuss. Währenddessen packe ich ab, hey, Hass, wie der Kuss, Kuss. Hammer, Bruder, geiler Song, Bruder, geile Energie, Bruder. Grüß die Jungs aus der Stadt, voll auf Kaffa. Wir sind Buheli Harraga. Lass die City brennen, Buheli Harraga. Double Cup, Augen rot, wegen Sattler. Grüß die Jungs aus der Stadt, voll auf Kaffa. Wir sind Buheli Harraga. Hey, mein Bruder, du überraschst mich jedes Mal, ne? Amazon Haaland Bambinos Bandit aus dem Ghetto Ein Bandit aus dem Ghetto Narkotik Pump, Joule, La Pondit Moodoli, Moodoli Rappen, Fuchs, Anonym Im Olampe Mase, Muntami, Mave Bandit aus dem Ghetto Ein Bandit aus dem Ghetto Rappen, Fuchs, Anonym Joule, La Pondit Moodoli, Moodoli Oh, das hätt ich nicht gemacht, ja? Rappen, Fuchs Anonym Im Olampe Mase, Muntami, Mave Panen, Kala, Arena Bolzatrix, Taktik Dribbel mich durch, fickt ein Doppelpass Kika, Ibra, Kataba Paris Saint-Germain Niederland, Renix, Parkschuf Ich bin von der Start Officer-Bort gewandt, sehr schön und au revoir Pappappapp, Pappapp, Pappapp, Pande organisée Wir sind nach Ravimant, Polta, Käfig, Pambinant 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 Schofi sind kriminal, wie Kedira alle mann Käfig platzt Bömbö und Übersteiger, Blüten in Tüten, 1er in meinem Trainingspack Sevilla Ba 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 Magazin schieße das Schuss, ein Treffer wie bei Haaland City Cannabis-Deal, Black-Abi-Swiki, spült auf Russisch, Champions League gegen die Guarda Civil Willkommen, Empathie, Mon, oh, oh, oh Checker, Deco, Capri, Ipsom, oh, oh, oh Keine Idee, im Atelier, in Kadir Gänsehaut, ich küsse eure Herzen, ich liebe dich Auch gut, auch gut Oh, auf Becker bin ich gespannt jetzt Schade, Bruder, ja, die sind alle sehr gut Schade, dass wir zwei von denen rausfliegen müssen, aber So ist das, was wollen wir machen? Heißer Reifen, mein kaltes Eisen im Handgepäck Kopf auf Streifen, mein Babe ist leise, falls er uns fängt Kong ist aflitz, war Level 1 Stern auf seinem Hand Deshalb Bunker, dein Schem Wenn ich jetzt diese Hook mit der Hook von seinem letzten Song vergleiche Diese, wo ich so durchgedreht bin Weltenunterschied Ich fand den letzten, diesen einen, wo ich durchgedreht bin mit dieser Pause Fand ich sehr krass Diese Hook jetzt fand ich schwach Boah, der hat so eine geile Stimme, Bruder Doch bin im Wagen, denn wir fahren nach Niederland So geboren, nein, wir können nix dafür Viel zu viele Mütter weinen ins Kissen jede Nacht Depression im Aschiret Doch wir beten zu dir, Allah Weißer Teufel unterm Bett Er will sehen, wie ich nie wieder lacht Flaschen auf dich, aber alle sind leer Ich will weg von dir Was ist mit mir passiert? Rolle Mercedes Heißer Reifen, mein kaltes Eisen im Handgepäck Kopf auf Streifen, mein Babe Äh, wallah, sorry, Bruder Wallah, aber dieser Song ist echt schwach, Bruder Du bist leise, falls er uns fängt Kong ist aflitz, war Level 1 Stern auf seinem Hemd Also ich sag euch, bevor ich jetzt die Meinung von denen höre Ich sag euch meine Meinung Die zwei, die für mich, also Aymen Für mich der beste Song Und dann der Song von Hamdi Also wenn es darum geht, diese Diese Songs jetzt zu bewerten Und jemanden dann da rauszuschmeißen Ich hätte Haaland und Berkay rausgewählt Jetzt bei diesem Duell Also ich fand Hamdi und Aymen Am stärksten Bei dieser Challenge Geschmackssache, Bruder Dann was bewertest du es? An Flow? Beide super An Lyrik? Beide super An Ideen? Beide super Ich hätte nie gedacht, dass es so schwer wird Hamdi? Hamdi, Bruder? Dein Song war spitzenklasse So? Und eigentlich habe ich vorgeschlagen, dass wir dich trotzdem mitnehmen Boah Leider müssen wir die Regeln einhalten Du gehst als Platz 10 Und du hast richtig abgerissen Nein Und ich kann nur einen Appell an die Leute da draußen geben Wenn die dich nicht supporten Dann haben die keine Ahnung von Musik Du bist ein super Typ Schade, Bruder Schade, schade, schade Ich fand Hamdi hier sehr stark Also ich fand ihn stärker als Berkay Und ich fand ihn auch stärker als Haaland Bei dieser Runde Schade, Bruder Hamdi seinen Song war heftig, Bruder Warte, ihn hätte man nicht gehen lassen dürfen jetzt Aber ich habe auch das Gefühl Jetzt muss ich Gegen meinen Bruder Sammy schießen Wisst ihr warum ich gegen ihn schießen muss jetzt? Weil Er rappt manchmal die Parts mit Das heißt, der kennt die Songs schon vorher Und dann Das trifft dann so seinen Geschmack Irgendwie Und er hört die Songs vorher Und dann Das lässt ihn beeinflussen Normalerweise muss er in diesem Moment Die Songs auch zum ersten Mal hören Dann kann er auch eine bessere Entscheidung treffen Weißt du? Weil der rappt Zeilen mit, Bruder Das heißt, der kennt die Songs schon Egal, red inshallah So Eure Challenge heute ist es Ein Liebesglied vorzubereiten Ihr habt das hoffentlich gemacht Und ihr tretet heute gegeneinander an Und einer wird uns verlassen Das erste Mal, dass ich die Top 9 so vor mir sehe Erstmal Glückwunsch Aber ich sag euch ehrlich Wenn ich hier die so vor mir sehe Dann ist er auch verdient Deren Performance bis jetzt war Also War schon Sehr, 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 sehr stark Sehr, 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 sehr stark Also keiner ist hier unverdient da Meine Meinung Jetzt wenn man Man darf jetzt auch nicht Die letzte Challenge Also im Gesamtpaket Darf man jetzt nicht nur Die letzte Challenge auch Sehen und Haben die wäre schön Wenn er jetzt noch da wäre Weil er ist wirklich krasser Rapper Der letzte Song hat mich auch sehr überzeugt Aber man darf diesen ganzen Weg Auch nicht vergessen Bis hierhin, weißt du? Dass ihr es soweit geschafft habt Und ab heute ändert sich eine Sache Weil ich bin der Meinung Alle, die es bis hierhin geschafft haben Sind Gewinner Heute wird einer gehen Derjenige, der gehen wird Hat am Ende des Tages Nochmal das Privileg Einen Song zu performen Der Song wird nicht gewertet Sondern man geht mit Respekt Okay Uns machte die Liebe blind Wut und Trauer in meinem Spielgebiet Weiß, dass jedes Spiel gewinnt Weil ich jedes Mal von ihrem Blick In die Tiefe senk Aber ist okay Geil Ja, ist es okay Deine Kälte, meine Strafe Meine Tränen reißen Narben Ist schon okay Ibuprofen Wozu mein besten Freund Und paar brennende Joints Hassliebe Kann das alles nicht balancieren Lebst in meinen Mal träumen Doch alles anders ab heute Du bist pures Gift Du bist pures Gift Hassliebe Kann das alles nicht balancieren Lebst in meinen Mal träumen Doch alles anders ab heute Doch alles anders ab heute Du bist pures Gift Hassliebe Hassliebe Kann das alles nicht balancieren Lebst in meinen Mal träumen Doch alles anders ab heute Doch alles anders ab heute Du bist pures Gift Geiler Song Geiler Song Ich hab auch in paar Lines Hab ich auch erklärt Warum ich bin wie ich bin Papa war weg Die Ahma war weg Meine Mama war alleine da Die hat mir erklärt Wo es lang geht Und heute bin ich hier Okay, ich bin gespannt Okay, ich bin gespannt Was hab ich nun davon? Voll beladene Kartons Ich will irgendwer nicht sage Ich wär glücklicher ohne Volle Kanon Willst mir schaden, komm, dann komm Wir betrügen Menschen Du verkauft man zügiger Schore Jacqueline will Blumenstrauss Lande dann im Hurenhaus Hafid hat kein Herz Er sah zu oft ins Loch Vorm Kugel auf Trau kein Rudel Hilft nicht mal ne Lupe Sie gehen der Frau fremd Doch sie kaufen nie ein Pudel Papa hat mich früh gefickt Wurde unabhängig Wenn du gehen willst, dann geh Boah Na, Kachper liest mich gut im Stich Zeig dir mir zu leben Und allein sein Mann zu stehen Boah, Bruder Papa hat mich früh gepickt Was für ne Zeile, Bruder Man muss auch das erste Mal Rappen können, Bruder Boah, Bruder Er sah zu oft ins Loch Vorm Kugel auf Trau kein Rudel Hilft nicht mal ne Lupe Sie gehen der Frau fremd Doch sie kaufen nie ein Pudel Papa hat mich früh gefickt Wurde unabhängig Wenn du gehen willst, dann geh Na, Kachper liest mich gut im Stich Zeig dir mir zu leben Und allein sein Mann zu stehen Stars brennen geben Licht Hat mir Mama mal gesagt Und heute bin ich am Erzählen WaOooohoh, Zustand Wohohohoh,rawnä In Äpfel leben Würmer Oben sin die besten Lügner gegen kein Ur ein Mein Herz wurde zertrümmert Heute bin ich High,gerne unterm Moonlight CLCments,Makers Ich bleib wie ich bin! Amosen King,M rockets,check so wie Al-Amarac Mann sagt Geld verändert Menschen,! Doch nur Menschen machen blöd! Alles bleibt gut,ja solang die Kasse stift! Marge in Leer,nix im Bauch Die Lunta sein und Smo November Das husten noch in Kauf Gott erzähl mir ich war zauber Hätte nicht oder auf dien,dhod ab Und dann auf irgendwelche Fragen Ammo ist zu stark Ammo mein Bruder, ich warte auf dich mein Bruder Keine Liebe, kein Applaus Alles Liebe, Schalatane, wir haben zu viel geraubt Makenlehr, nix im Bauch Sind sie unter andrunken, das tut's noch egal Ich kann kein Mensch, Neutron Auf den Nuss der ganzen Lachen Nur machen sich aus dem Stab Selbst ist der Manachee Merk dir, wirst du Millionär Denk an damals mit Gramm-Paket Ammo Geil, geiler Song Delemen heißt der Song, geil Für den Koopal is ready, das Wetter spielt auch mit Gibt Section im Viertel, ich mess am Bauch drin Fick diese Welt, mein Bruder, gib Gas, hole dich nach Der 32-jährige Türke im 3er-Bimby Hört dir deinem Kurden zu, hört zu Nur hat unser Brü Für den Koopal is ready, das Wetter spielt auch mit Gibt Section im Viertel, ich mess am Bauch drin Fick diese Welt, mein Bruder, gib Gas, hole dich nach Söhne, mach da, ich hoffe, mein Bruder, du hast alles sicher verpackt Pack, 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 pack Hörst du, das Blut zickert in nem Gulli-Deckel Ab die Würde für ein Hund, ich stechen Daraufhin siehst du, wie die Pullis rennen in nem Zickzack So wie der Junkie von dem Mann, den seine Liebe gefickt hat Du hast es ja ausgesucht, Dillement, das ist mein Schicksal Du wolltest wissen, wo ich herkomm, bis in Hochbetal Bist du meine Dillement Bist du meine Dillement Hammer Song Flughafen, Passaport Die Zeit, sie vergeht, sieht so schnell, ich vertraub mein Schicksal Der Weg wird dir nur noch zu dir auf, wenn Spruchen verwischt war Ich liebe dein Lächeln, weil du bist auch da, wenn ich nix hab Kommst du mit an, wenn alles erbricht Bist du noch da für mich, ich will nur dich Also sag Bist du meine Dillement Hammer Song Wirklich auch Hammer Song Bist du meine Dillement Hast du schon alles gehört? Ich habe alles gehört, ich halte nur meine Fresse Aber du stirbst am Ende, Bruder Okay Fragezeichen Bubu Batu Das ist mein Mutti Ja? Ja, ja Lebt draußen, ich mach steuerfrei Cash Zwei Chicks an mein Zip, Allah, huya labdes Meine Bitch fährt Kilos Hotel Wenn Bullen kommen, Budi packt, kein Rennweg Wow, wow Gib Gas bei Nacht, kein Opel Bitch Das hier ist ein neuer Q8 Eine Freundin ist böse, komm wir ficken auf, blöd Meine Jaya ist ghetto und auch ein bisschen fäfernd Ich bin ein Fan von dir Ich bin ein Fan von dir Wenn ich könnte, ich würde ein Kind von dir nehmen War zu viel? Das war zu viel, Bruder War zu viel, tut mir leid Das war zu viel, Bruder Amen, Bruder, du bist zu krass, Bruder Zu krass Go, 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 go Lebt draußen, ich mach steuerfrei Cash Zwei Chicks an mein Zip, Allah, huya labdes Meine Bitch fährt Kilos Hotel Wenn Bullen kommen, Budi packt, kein Rennweg Wow, wow Gib Gas bei Nacht, kein Opel Bitch Das hier ist ein neuer Q8 Deine Freundin ist böse, komm wir ficken auf, blöd Meine Chaya ist ghetto und auch bisschen verwirrt Dance, dance, normal, alle gehen pennen, aber wir sind noch wach Ein bisschen plenplen, kazal, geh mit dir shoppen und ficken danach Shake, buddy, baby, up and down Du spielst mit deinem echten G Musst nur für ne Nacht vertrauen Vor der Tür steht ein SUV Bist der Stemmer, babe, zwischen tausend Frauen Fand ich keine wie sie, es hat neu angefangen Du willst noch heimbau'n, meine Feelings sind down, yeah, yeah Nach der Flasche, Emotionen sind weg Schlief ein in der Hood, steh auf in nem Benz Ja, Bruder, ich komm auch aus dem Deck Schlaf in Nobelhotels, guck wie KW Schieb mir keine Filme, weil mich deine Freundin kennt Hol deine Cousine, meine Brüder wollen bang Bin wieder viel zu high, will eigentlich nur pennen Deine Eltern sind locker, aber irgendwie auch streng Polaroid, Flavor, go, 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 boo, boo, komm, mach Foto Vierter Becher, bang, bang, Augen, Antennen, komm, wackel mit Popo Bruder, seine Moves sind krank, Bruder Hast du mal diese Der ist ein Superstar, Bruder Der wird ein sehr, sehr großer Künstler, Bruder Der ist okay, du kennst dich nicht gerade Der ist okay, Bruder Der wird ein sehr, sehr großer Künstler, Bruder Und der wird ein sehr, sehr großer Schauspieler Ich leg meine Hand ins Feuer Balla, Schauspieler auch? Ja, der wird sehr Schauspieler Bruder, warum entdeckt mich keiner als Schauspieler? Ich hoffe, mein Mund muss ich bei so einem Format mitmachen, aber ich muss mich da zum Affen. Geh doch auch zu dem, Bruder. Ich mach mich auch so schon zum Affen mitmachen. Bewerb dich doch mal, mach doch mal so ein Bewerbungsvideo für Rapplarü 2. Bitte, Bruder, mach. Bruder, ich will, dass es jetzt nicht liegt, aber jemand schreibt mir gerade Text, aber auf Maximal. Wir machen ein Video auf Straße, aber wenn du diese Texte hörst, denkst du, was war ein Hund. Ich bin gespannt, Bruder, wer das gewinnt. Nein, Schuss. Du bist ein Teil von mir, wenn Automat in Luft fliegt. Meine Sicherheit, auch wenn ich kein Luft krieg. Auch die Deutschen nicht nur hackern oder musti. Läufer an der Kunst, die Räuber oder Kunstdie. Dir ist egal, was innen ist, wenn Kasse klingelt. Erste Pader in der Hand durch Business. Ganze Kisten an die Stadt vermittelt. Und du hast mir geholfen, weil du abgewichst bist. Taten, die vorkamen, Rasen in Sportwagen. Uns kann kein Bulle vorladen. Wie mache ich Paradigis? Kannst du mir was vorschlagen? Du machst süchtig und steigerst die Mordrate. Ich kenn dich vor meinen Achten. Ich brauch dich, wenn ich mache. Du bist da, wenn ich hatte. Deine Rüge, eine Falle. Mein Stoff, meine Haube, mein Schlutz, mein Gesicht, mein Schatten, mein Block. Boah, geil. Meine Maske, mein Herz, mein Leben, Klott vom ersten bis zum sechzehnten Stock. Mein Stoff, meine Haube, mein Schlutz, mein Gesicht, mein Schatten, mein Block. Meine Maske, mein Herz, mein Leben, Klott vom ersten bis zum sechzehnten Stock. Keine Beweise, du hast mich gerettet. Fahndungsfoto online, sie können nix erkennen. Verlass dich nur, Gär, geh ich in die Zelle. Doch solange ich frei bleib, träg lieber Fälle. Sind doch Singletier, Schatten, graue Blocks. Zivis lauern alles Ops, aber keiner nimmt uns Ops, weil... Dank dir hab ich Euros verdient. Bist mir treu, aus Prinzip bleibst ein heutiges Spiel. Balla, clava, alemann, balla, balla, happamann, balla, mann, wessen Eier haben dich, mann, gemacht. Ich kenn dich, war mein Achim. Ich brauch dich, wenn ich mache. Und hier drin ist Sonne, gell? Doch, bist du da, wenn ich hasse? Ist okay, Alter. Ja, zieh dich auch, nur, zieh dich auch, nur. Balla, Schärf, wie ein Bunt, ey. Ah. Meine Maske, mein Herz, mein Leben, Klott vom ersten bis zum sechzehnten Stock. Mein Stoff, meine Haut, mein Schutz, mein Gesicht, mein Schutz, mein Block. Und ne? Meine Maske, mein Herz, mein Leben, Klott vom 16. Stock. Mein Stoff, meine Haut, mein Schutz, mein Schutz, mein Schutz, mein Geld. Vielleicht rauch' ich wieder Hey. Hab gesagt, ich rühre aus. Denn der Hand der leeres Pay. Nimm' mir so viel, das 57. So vieles. Ich habe Kopf étaient. Mein Baby ist süß, aber toxisch. Der ist auch so talentiert, Bruder, der bricht. Hardcore, Bruder. Das war alles nice und gemein. Und sie fragt mich, wo ich schläf. Ich pop eine Malige, ich bin schon Tonic, ich verliere die Kontrolle, ich verliere mich. Ich bounce auf dein Buddy, du bounce auf dein Buzzi, aber niemand hört zu von mir, ich liebe dich. Du fragst, Baby, bitte slow down. Mein Sasa, du bist, was ich brauch. Harte Song. Harte Song. Ich bounce, ich höre nicht auf, oh ja. Ich bekomme ein Ticket schon weit. In der Pocket eine Meli. Ich bin lange noch nicht bereit. Feel love, aber du gibst mir das Gefühl. Das war alles nice und gemein. Das war alles nice und gemein. Und ich sag... Harter Song. Brill, bis jetzt einer der Schicks. ...Santa Nair, doch wie... Oh, du kennst mal mehr. Frauen wie dich gibts nicht wie Santa mehr. Du bist erste Liga Santa Nair. Arben Fox, liebe Grüße. Ich hab kein Bock auf Peru. Mein Bra. Mein Bra. Du fragst mich nach den Nächten, sag mir, wo du warst. Ich habe keine Antwort, nein, je n'estet pas. Ateni Luna, nur voller Emotionen, schreist am Telefon, zeig mir die Direktion zum Mond. Ateni Luna, gib mir nur noch ein Küsschen, kein Hanota. Ey, Ateni Luna, 3 Uhr nachts in der Bar unter Maluma. Ey, der Waggon, das hier pariert, fahren durch bis zur Echtstation, tschüss, tschüss. Kennst du den anderen in der Jury? Kennst du ihn persönlich? Ihn? Ja, den. Wir folgen uns gegenseitig. Ich feier seine Videos, die er macht. Er ist krasser Rapper, Bruder. Aber Mimik, Bruder. Das ist so dieses... Mein Bruder, deine Musik war okay und dann... Der ist starker Rapper, Bruder. Ja, Bruder, seine Rappen. Aber du machst Sammy wieder. Ey, der ist so so, Dings, der ist drinnen und der ist einfach nur so. Ey, Bruder, du bist starker Rapper, aber okay und so. Der Sammy ist emotional, Bruder. Der ist... Wer ist objektiv, Bruder? Der ist mehr so Beton, sagst du? Der ist Beton, Cousin. Zwischen Straßen und Fassaden, Baby, glitzerst du. Mein Winter, bloß die Seite ohne Farbe, mein Bild ab. Was sagst du der Brille? Bruder, ich hab vorhin schon in meinem eigenen Stream gesagt, ich bin die bisschen zu groß. Hast du gesagt? Bruder, ich bin ja... Komm mal, Bruder. Ich bin ja Comedian. Ich darf ja über andere Menschen herziehen. Ja. Aber bei mir wird ja eh nicht ernst genommen, was ich sage. Bruder, seine Brille ist schon sehr groß, Bruder. Sehr groß. Ey, ey, du bist... Aber, Bruder, weißt du, was die Sache ist, Bruder? Du wirst es jetzt merken, Bruder, wenn hier die paar Leute, Bruder, ihr Weg gehen. Ja. Ein, zwei, Bruder, sind top, aber 80%, Bruder, die haben alle Toto-Style. Nein, nein, nicht 80%, Bruder. Weißt du? Nein, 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 nicht 80%, Bruder. Nicht 80%, nichts gegen euch, Jungs. Walla, ich küsse eure Herzen. Musikalisch, Maximum, auf Style, bei allen Toto. Bei allen Toto. Alle sind noch auf diese breite Hose und so. Die breite Hose ist so schlimm, Bruder. Nein, breite Hose, Jack Wolfskin, Seitentasche und so. Semimpep Peach, heißt der einfach. Wer? Hier, der Bruder, der uns abonniert. Walla, ich küsse dein Herz, Bruder. Der verschenkt ein Abo. Geil, Mann. Was hab ich davon, Bruder? Gar nichts, gell? Doch, ich geb dir gleich 10er. 10er? Walla, Maximum. Gift aber schmerzlindernd. Zwischen grauen Wolken, isst du die? Ich find, Ayman, Bruder, hat Bauer Style. Aber, was ich sagen wollte, ist, jetzt mit der Zeit, Bruder, wenn die erfolgreicher werden, wenn die Geld verdienen, dies, das und so, und dann wirst du sehen, wie sich das ändert, Bruder. Walla, bei uns war er auch tot am Anfang, Bruder. Ich blühte im Beton. Also, bei mir war es tot, wobei, die ist ja immer noch tot. Ich zieh am Jeep vor den Ermittlern. Wegen dir muss ich lügen vor den Brunnen. Du ein, das ist mein Zustand. Du machst mich groß warm. Und zwar mit dir auf Wolken. Ja, Walla, guck dir, die haben recht, Bruder. Was laberst du eigentlich von Style? Du bist der totste Typ, Bruder. Auf geht es zu, ich trag Bomben. Guck mal, Bruder, erstes Mal, wir gehen im selben Laden einkaufen, nur ich werd immer wieder, äh... Nein, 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 ihr geht einkaufen. Ich geh mir einfach Klamotten nehmen. Das stimmt. Nein, nein. Ich, ich handel. Ihr bezahlt, Bruder. Ich bezahle dich. Das stimmt auch. Okay. Ich bin mir nicht in der Welt. Deine Weißglut im Winde verwirrt. Ich geh noch mehr Feelings in die O. C. B. Ja, ja. Mein Gift, mein Fluch, meine Odyssee. Weißt du, was bei Juju Sache ist? Ich werde ihm jetzt eine ehrliche Meinung geben. Okay? Eine ehrliche Meinung. Juju, Juju, Juju heißt oder? Juju. Juju heißt. Juju. Juju. Der Juju, er ist extrem talentiert. Ich schwöre, der ist extrem talentiert. Der Juju verliert von Ausstrahlung. Ich rieche meinen eigenen Schweiß hier drin, Sauna. Der Juju, Bruder, verliert von Ausstrahlung, Bruder. Ein bisschen. Hast du das alles noch gar nicht geguckt, Bruder? Gar nicht, gar nicht? Nee. Wäre es richtig sauer, wenn ich liken würde? Ja. Okay, scheiß. Und seine Stimme ist auch nicht für jeden. Nee, man, du einfach Kind. Ja, bist du nicht kein Kind? Ich bin genau so. Ich bin kein Kind. Wollah, ich glaube, die haben alle dieselben Schuhe geschenkt bekommen, Bruder. Die haben alle dieselben Schuhe geschenkt bekommen, Bruder. Die haben alle dieselben Schuhe geschenkt bekommen. Die haben einfach... Da gab es einmal bei Sniper eine Zeit lang. So, dann hat sich jeder gekauft. Die haben einfach, Bruder, alle die gleichen Schuhe haben. Nachkommen, diese schwarz-weißen Pandas. Boah, die sind schon gut. Die haben Angst, dass es dich erwischt. Ich bin Feuer und du bist kein Kind. Keiner und uns beiden hat das verdient. Denn Tag ist meine Nacht. Schimmel kriminell. Und während ich rückschlaf, musst du um dein Leben rennen. Im Träumen sind wir nicht mehr zu verschieden. Wo kann Hanbeek und lalila? Verkauf die wieder. Perfekt. Ab jetzt, keiner trägt mehr diese schwarz-weißen Pandas. Wallah. Keiner trägt mehr diese schwarz-weißen Pandas. Oder an sich in jeder Farbe, der ist ausgelöst. Nein, Bruder, sag nicht so, Bruder. Doch, Wallah, in jeder Farbe. Nein, nein, diese Dunks, Bruder. Es gibt auch solche geile Dunks, Bruder. Aber diese schwarz-weißen Dunks, Bruder, diese Panda-Dunks, Wallah, Bruder. Die sind tot, Bruder. Chanel? Was ist das? Das ist Chanel, Bruder, ja. Ist okay. Warum lachst du? Warum lachst du? Oh, da war doch, weil dieser Kommentar mich letztens an ein Video erinnert, Bruder. Welcher? Wegen Deutschrap kann ich Französisch. Ey, was schießen die da drin? Letztlich habe ich ein Video gesehen, Bruder. Erzähl. Irgendjemand, ich weiß nicht mehr, wer genau. Auf jeden Fall, der sagt, hey, seit wann sprechen alle deutschen Rapper holländisch? Boah. Das hat sich auch böse etabliert, oder holländisch und französisch, Bruder. Manchmal übertreiben wir. Du bist wie Schmerz und Gegengift. Im Träumen sind wir nicht mehr zu verschieden. Wo kann Helm vehikul alela? Für Palamema. Und frag bei den Welten. Ich habe, ich feiere den Zorn nicht. Ich auch nicht. Ey, sag nichts, Chevin. Ich sag nichts. Guck doch nicht in die Kommentare. Einer liegt doch gleich. Nein. Guck doch hier. Nein. Meine Leute sind stabil. Die liegen nicht. Denkst du? Ja, normal. Das sieht jetzt aus, als ob jeder eine Rose kriegt. Jetzt, du flechst dich komplett. Du suchst gleich erst mal. Wer hat keine bekommen? Lasst eure Augen bitte geschlossen. Alle haben noch bekommen. Ja, du denkst jetzt. Ihr dürft jetzt eure Augen öffnen, aber noch nicht nachgucken. Augen auf. Boah. Ich sag euch. Guck nicht in die Kommentare, da liegt mir schon ein paar. Ja, aber die liegt noch durcheinander. Weil bei jeder Entscheidung. Achso, ja, du kannst ja nicht wissen, wenn es ist. Es ist so, als ob ein Teil von uns geht. Guck doch nicht, hab ich gesagt. Aber die Show endet bald. Ich halte fertig. Ich halte es nicht. Nach zwei Drehtage. Ja, halt. Morgen werden uns zwei verlassen. Und am darauffolgenden Tag noch einer. Ihr könnt jetzt die Rosen nach vorne holen. Und uns eure Rose präsentieren. Boah, einfach jeder hat was in den Hand. Siehst du? Jetzt suchen wir gerade nicht. Boah, Ju, sein Kopf ist weg. Ja. J.U., mein Bruder. Der ist raus, Bruder. Einer ist nur rausgeflogen. Ja, einer ist rausgeflogen. Nächste Folge 2. Ja, der war krass, gell. Der war krass, ey. Ja, schade, digga. Waller, der ahn. Jahrelange Freundschaft. Dein Song war leider heute der schwächste. Waller, ich fand Kauta-Song auch schwach. Und ich bin echt stolz auf dich. Echt? Ja, fand ich auch schwach. Ilo, deinen Song fand ich auch nicht stark. Ich fand eigentlich, den mit diesem Tourer, den fand ich nicht so. Der Rest darf einmal nach oben, ja. Die waren nicht so. Beide waren nicht so. Das magst du mir. Das ist gut. Leben wie La N. Mama ruft die Jungen, sag wie geht's dir, ich sag bien. Mit Minusgrad am Blocker, war mein Telefon am Brennen. Mon Frère aus Montpellier, trägt in der Trainingshose Plemmen. Im Reno bis nach Rennen. Frèreur leben wie La N. Mama ruft die Jungen, sag wie geht's dir, ich sag bien. Ich mach das immer nicht zu meinem Metal, ey, sagst du. Minusgrad am Blocker, war mein Telefon am Brennen. Mon Frère aus Montpellier, trägt in der Trainingshose Plemmen. Im Reno. Okay, ich muss jetzt... Warte. Ich möchte noch ein, zwei Sätze loswerden. Und zwar... Finde ich das wirklich sehr, sehr krass, was für eine Qualität bei Rap La Rue ist, Bruder. Ey, Bruder... Da sind wirklich unnormal krasse Songs, Bruder. Da sind unnormal krasse Künstler, Bruder. Aymen, Superstar. Ammo, Superstar. Gio, Superstar. Nuat, Bruder, ist geisteskrank. Bril ist geisteskrank. Kauta ist sehr talentiert. Haaland, Bruder, seine Reime, wie er schreibt. Boah, unnormal. Guck mal, wie die attackieren. Alles flauschig. Was ist alles flauschig? Ein Lied. Alles flauschig, Gio, hier. Ich kenne den Song schon. Ich kenne den Song mit Hashtabak und Gras bemischt. Bahto pumpt noch immer Chabos, wissen, wer der Babo ist. Kein Frühstücksbuffet, doch wir sind paar Saftpresser. Hashmecker, Ewa will an die Spitze wie Dachdecker. Black Dees, so wie Chibu, Ligon, Driblung, Samien, Asri, OM, Trikot. Salaam, Salaam und dann Adios, Adios, Henna, Shepa, Fisapufa in dein Radio. Ich bleib noch immer mit mein Kamerad. Bin ich an die Ikone a la Trisiget. Haraka, pack in die Kiste, fit dein Ballermann. Fallen aus der Richtung, wen es mehm lecket. Gelbeschein in der Geldklammer, viele Hoodies machen hier Profi. War mich heute der Pelz. Boah, diese Brille sieht sehr ungewöhnlich aus, Bruder. Bruder, Bruder, Wallah, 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 Bruder. Ammo, ist geisteskrank, Bruder. Ich hab heute Sami angerufen im Stream. Welcher von denen? Der rechte. Der mit weißem Oberteil. Ich hab heute Sami angerufen. Ich hab gesagt, Bruder, ich möchte Ammo haben. Nein, wech. Ja, Ammo soll zu mir kommen. Wallah, Bruder, soll zu mir kommen. Das war Macht auf, Flauschig. Nikla, Bullis. Alles Flauschig. Barra durch Narkotik. Drei Beine als wir riechen Tschernobyl. Tschernobyl. Mach's Kalzziplen, Papa. Treff's dich, ich bin Striker wie dem Baba. Alles Flauschig. Ey, yo, Bruder, was geht ab? Alles Flauschig. Phantom, ein zweiter Camouflage. Alles Flauschig. Alles Flauschig. Sanja Chimil, liebe Grüße. Kein langes Reden, ich hab Blei in der Kammer. Einfache Schläge, du schreist nicht, du jammerst. Fast live, ich... Ich wollte es nicht sagen, Bruder. Die Schuhe sind wieder da, Bruder. Die Schuhe, Bruder. Ich hab keine Bagage. Da, je, da, ich den Jachain. Da, je. Weil diese Welt ist verräterisch. Alle Mann, Martin Frankreich, Paris. Gio, auch geisteskrank. Gio, mein Bruder, komm auf, mein Bruder. Komm auf, Wallah, komm auf. Ich kümmere mich um euch. Bei Gott, komm. Der Welt war macht auch Flauschig, Nikla Bolli ist. Alles Flauschig. Barra durch Narkotik. Drei Beine als wäre ich in Tschernobyl. Warte, Kuschke. Mach ich kalte, blem, Papa. Treffst dich, ich bin Striker wie... Heftig, mein Bruder. Sieg hat doch Tattoos, mein Bruder. Ja, Bruder, ich wollte nur Marokka werden. Aber ich hatte nur noch E-Scooter gehabt, Bruder.